Hallo und willkommen zu einem Video von mir, und zwar zeige ich euch mal, welche Stellen sein könnten, die eventuell an eurem Ofen garksen. Bitte verurteilt mich jetzt nicht, weil die Scheibe so dreckig ist. Ich habe den Ofen gereinigt, aber die Scheibe jetzt nicht. Ist also schon 2 Wochen alt so. Und jetzt zeige ich euch die Stellen, die man schmieren muss, falls euer Ofen garkst. So, beim MCZ Flair ist es so, da kann man hier die Abdeckung aufmachen. Ich habe die jetzt schon auf. Ich zeige euch, welche Schrauben das sind, und nicht mehr öffnen, als man das hier jetzt sieht, denn das Display unten ist mit einem kurzen Kabel verbunden. Das kann man auch lösen, aber um an die Stellen ranzukommen, wo man braucht, braucht man das jetzt nicht zu lösen. Ich kann euch trotzdem mal zeigen, wo man das löst, dass man das Gehäuseteil komplett entfernen kann. So, als erstes zeige ich euch, welche Schrauben man überhaupt lösen muss. Und zwar einmal hier ist eine Schraube, das sieht man auch hier. Ne? So, und dann hier hinten die Schrauben bis unten hin. Das war es theoretisch schon. Ne, Quatsch, Entschuldigung. Und zwar hier noch einmal diese Schraube, nicht ganz rausdrehen, nur etwas lösen. Und jetzt muss ich selber gucken. Hier ist die nächste. Die auch lösen. Dann kann man das ganze Gehäuse einmal nach vorne ziehen, etwas nach vorne ziehen, dass man die hier ausrastet. Und dann muss man aufpassen, hier unten sind noch Füßchen. Die sind hier noch eingerastet. Also erst die Abdeckung ein bisschen nach vorne ziehen hier oben. Und dann kann man nach oben heben und dann kann man seitlich so ein bisschen auf die Seite stellen. So, jetzt zeige ich euch mit Licht, was ich gemeint habe. So, und zwar ist das Display hier dran. Das Kabel ist recht kurz. Wenn man diese 2 Schrauben hier oben entfernt und das Kabel auch rauszieht, das ist die Antenne. Die ist auf der anderen Seite, ist die fixiert. Wenn man das macht, kann man die komplette die Umhausung komplett entfernen. So, jetzt zeige ich euch, welche Stellen man machen muss, damit es nicht mehr so quietscht. Und zwar, bei mir sieht es jetzt ein bisschen wild aus, weil ich die ganze Zeit schon wie verrückt geölt habe und gefettet habe. Das ist das an die Stelle, dort quietscht es gern, und den Fehler, den ich gemacht habe, weil ich habe die ganze Zeit gedacht, hier oben quietscht es, und ich habe gefettet und gefettet und gefettet. Ist ein hitzebeständiges Fett von Metalux. Ich zeige euch gleich ein Bild davon, und es hat einfach nichts gebracht, der hat einfach weiter. Und dann ist mir aufgefallen, unten der Getriebemotor, ne, nicht erschrecken, der ist lose, das ist normal. Der muss sich bewegen können, der wandert auch ein bisschen nach oben und nach unten, das hat mit den Pellets, mit der Schnecke zu tun. Das ist alles in Ordnung. Jetzt seht ihr hier schon, was für ein Schmadder sich hier so angesammelt hat nach der Zeit. Und das kommt halt oben alles aus der Schnecke, kommt hier in das Lager rein, und das kann halt auch quietschen. Und da ist mir aufgefallen, wie es gequietscht hat, und ich habe hier ein bisschen bewegt, hat es kurz aufgehört und es hat wieder kurz gequietscht. Also hier auch mal ölen. Hier habe ich WD-40 benutzt, was ja kein Schmierstoff ist. Ich muss jetzt noch ein anderes Fett hinmachen, vielleicht ein Graphitöl oder sowas. Das muss ich auf jeden Fall machen, aber hier oben muss definitiv ein hitzebeständiges Fett, weil hier oben ist es sehr warm. Ne? Das zeige ich euch jetzt mal, welches man da benutzen kann. Das hat mir der Kundendienst damals dagelassen. Und zwar war das hier von Metaflux. Metaflux, sieht man schön, warte, ich leg's mal hin. So, von Metaflux 180, ist das richtig? 180 bis 1400 Grad. Ne? Das ist so eine zähe Paste, und ein bisschen einschmieren mit dem Pinsel, und dann wird das durch die Wärme auch etwas flüssig und geht dann oben ins Lager automatisch rein. Und ja, das war es eigentlich schon. Man kann es ja dann noch ein bisschen beobachten, man lässt die Abdeckung einfach ein bisschen ab. Also ich empfehle, das Zeug auch drauf zu machen, wenn der Ofen brennt, schön warm ist, damit sich dann das Fett ein bisschen flüssiger wird und sich dann schön drin auch sammelt. Ne? Klar, man kann es auch vorher einfetten, Ofen anmachen, dann geht es von selber rein. Aber da kann man wenigstens ein bisschen zugucken und kann gucken, ob es auch schon direkt eine Veränderung gibt vom Geräuschpegel her. Und dann kann man überlegen, ist es oben oder ist es unten. Am Anfang war es bei mir oben, schon nach einem Jahr. Jetzt nach 3 Jahren war es jetzt wieder soweit. Ich habe die ganze Zeit gedacht, oben war es, aber anscheinend war jetzt unten die Stelle auch mal dran. Gott sei Dank mit ein bisschen Schmierung habe ich es jetzt lösen können.
und ich hoffe, ich konnte euch damit auch helfen. Es muss nicht unbedingt ein MTZ Flair sein, das kann bei jedem Ofen sein, die Mechanik ist immer dieselbe, oben ist ein Lager logischerweise, unten ist ein Lager logischerweise und ich denke, das kann man auf jeden Ofen anwenden.